in der Stadt. Leider gibt es hier wenig Natur. Es gibt viel Verkehr, viel Autos, viel Lärm und viel schlechte Luft. Und es gibt wenig Bäume, wenig Hecken, wenig Natur. Kaum Tiere, ein paar Vögel. Es gibt weder See noch Wald. Es gibt ein paar künstliche Parks. Aber diese Parks sind nicht sehr schön. Sie sind hier nicht sehr natürlich. Sie haben Wege aus Beton und jeder Busch und jede Hecke wird geschnitten. Und es sieht alles sehr akkurat aus. Aber gut, das ist das Problem einer Großstadt. Und wenn man ein bisschen mehr Natur möchte, muss man aufs Land ziehen. So wie ich früher. Dort gab es viele Felder, Wälder. Es gab viele Wiesen. Es gab generell viel Grün. Ich hatte einen See, um dort zu baden. Nun ja, und heute lebe ich in der Großstadt. Und muss damit leben.